Guck mal, da drüben ist der Kalle, der Kalle, der Kalle, hey Gigi, hey, hey, ein Skrips, haha, na, die haben gebuddelt, und dann hat's geregnet. Ja, guck mal, alle Mäuschen, du darfst dazu, na, genau, na, die Bilibili. Na, du wie? Na, nehmt ihr, alles gut? Ja, du immer. Ja. Alle leben eh da. Alle lieben Ida. Uiuiui. Hallo, Möbe. So, jetzt kann ich auch die Namen alle, Ida. Welche?